Hallo, herzlich willkommen zu einer neuen Folge von Selmas Recipes. Heute habe ich ein einfaches Rezept für Blini für euch. Blini, das sind russische Pfannkuchen, die mit Hefe und Buchweizenmehl zubereitet werden. Die genauen Mengenangaben findet ihr wie immer unten in der Videobeschreibung und wie man Blini zubereitet, das zeige ich euch im folgenden Video. Als erstes stellen wir einen Vorteig her. Hierfür geben wir die frische Hefe in lauwarme Milch, fügen zerlassene Butter hinzu und lösen sie unter Rühren vollständig auf. Dann geben wir 2/3 des Weizenmehls in eine Schüssel, gießen die Milchmischung hinzu und verrühren alles zu einem glatten Teig. Den Teig decken wir mit einem Tuch ab und lassen ihn an einem warmen Ort gehen, bis sich das Volumen verdoppelt hat. Anschließend rühren wir den Vorteig nochmal um und geben Eigelb, Salz, Zucker, das restliche Weizenmehl, Buchweizenmehl und nochmal lauwarme Milch hinzu und verrühren alles zu einem dicken Pfannkuchenteig. Dann decken wir den Teig wieder ab und lassen ihn nochmal eine Stunde gehen. Nach dem zweiten Aufgehen geben wir ein Glas heiße Milch hinzu und rühren alles gut durch. Danach schlagen wir das Eiweiß mit einer Prise Salz steif, heben es vorsichtig unter den Teig und lassen den Teig ein letztes Mal aufgehen. So, der Teig ist nun endlich fertig und kann gebacken werden. Zum Backen nehme ich hier eine einfache beschichtete Pfanne. Ihr könnt die Pfannkuchen aber auch auf einer sogenannten Pancake-Platte oder in einer Spezialpfanne backen. Den Teig geben wir nun esslöffelweise in die erhitzte Pfanne und backen die Blini bei mittlerer Hitze auf jeder Seite goldbraun. Zum Servieren nehmen wir Schmand oder Crème fraîche, Salz, Pfeffer und Zitronensaft, vermengen alles gut miteinander und geben hiervon jeweils einen Klecks auf die Pfannkuchen. Als Belag könnt ihr alles verwenden, was euch schmeckt. Ich nehme hier geräucherten Lachs und Avocadoscheiben. Ich hoffe, das Video hat euch gefallen. Falls ja, würde ich mich sehr über positives Feedback freuen. Tschüss, bis zum nächsten Mal.